Jawohl, so, jetzt haut's hi. Habe die Ehre, grüß eich. Ja, ich bin der Cengiz von der Pi-Comedy und ich möcht eich jetzt einen meiner Lieblingswitze erzählen, gell. Ein Mann geht zum Doktor und sagt: „Herr Doktor, Herr Doktor, ich hab so eine tiefe Stimme und mich nervt das mit der Zeit, also kann man da nicht irgendwas machen?“ Sagt der Doktor: „Ja, ziehen Sie sich mal pudelnackert aus, gell, dann schauen wir mal.“ Der Mann zieht sich pudelnackert aus, sagt der Doktor: „Ja, ich sieh schon, wo es fehlt.“ „Ja, wo fehlt's denn?“ Sagt der Doktor: „Ja, Sie haben so einen riesengroßen Zipfel, der zieht Ihre Stimmbandel nach unten und deswegen haben Sie so eine dunkle Stimme.“ „Ja, und was können wir da machen?“ „Überhaupt kein Problem. Ich kann Ihnen da ambulant 10 Zentimeter runter tun von Ihrem großen Zipfel. Das entspannt Ihre Stimmbandel und Sie haben wieder eine normale Stimme.“ „Ja, dann tun wir das.“ Gesagt, getan, gell, 10 Zentimeter runter. Der Mann geht heim, eine Woch später kommt der Mann wieder zum Doktor und sagt er: „Herr Doktor, Herr Doktor, also meine Stimme, sie ist wunderbar, wunderschön, aber meiner Frau fehlen die 10 Zentimeter im Bett. Können wir da nicht irgendwas machen?“ „Ja, die hab ich schon weggeschmissen.“ Ja, ich find den super. Ey, das war's von mir. Passt auf euch auf, bleibt's daheim und bleibt's gesund. Bis bald. Habe die Ehre, pfiat eich.